So, wie weit sind wir mit dem Gaul? Ah, ciao Odysseus. Also leider sind wir ein bisschen zu hoch. He? Was? 4 Meter wären erlaubt, da sind wir beim Rössli jetzt bei 6,20. Davon abgesehen hat es innen dran überall noch scharfe Kanten. Ein Notausgang fehlt, Sitz zum Anschnallen hat es keinen und ein Feuerlöscher muss unbedingt noch drin. Das Ziel ist dann im Fall nicht, das Hotelzimmer draus zu machen, Gottverdammt, sondern so viel Platz wie möglich für unsere Soldaten zu machen. Ja, also apropos Platz. Maximal zugelassen sind 3,5 Tonnen inklusive dem, was das Rössli dann steuert. Der, der es steuert? Das Strassenverkehrsamt macht die Regeln, nicht ich. Könnt ja auch nicht alles wissen. Ja, super. Und spätestens beim Vorführen merken sie es dann. Bei was? MFK. Das Rössli braucht eine Strassenzulassung. Frei wäre aktuell noch TI 96, AG 87 oder TG 1367. Sonst noch Wünsche? Ja, die Unia hat noch angerufen. Alle Soldaten müssen den Helm anlegen und eine Absturzsicherung muss noch ins Rössli. Hätten wir es dann? Ja, und ein paar Nachbarn haben sich noch beschwert, dass das Quietschen von der Holzrädchen den Grenzwert von 80 Dezibel überschreitet. Weißt du was? Scheiß drauf, ich überlege mir eine andere Strategie. Ah, und das ganze Sägemehl muss dann in den Sondermüll wegen der Imprägnierung.